Hallöchen ihr Lieben und willkommen zurück zu einer neuen Anleitung von mir für euch. Für dieses hübsche Shirt mit Rundpasse werde ich mit einem vierfädigen Bobbel in der Farbe Krokus und einer Dreiernadel häkeln. Später werde ich dann auf einen Farbverlaufsbobbel wechseln. Alle Angaben zur Wolle, Nadelstärke und Verbrauch findet ihr wie immer unter dem Video in der Infobox. Wir beginnen damit, eine Kette zu häkeln, die mindestens so lang ist, dass sie einmal um euren Kopf herum passt. Wenn ihr natürlich einen weiteren Kragen haben wollt, könnt ihr natürlich auch mehr machen. Immer mal wieder umlegen und schauen. Und wenn es perfekt ist, einmal durchzählen und schauen, dass die Maschenanzahl teilbar durch 8 ist. Wer möchte, kann dann schon mal mit Stäbchen zurückhäkeln. Und die mit dem Fußschlingenanschlag arbeiten möchten, mit denen werde ich jetzt eine direkte Kette auf Stäbchen häkeln. Und zwar so lang, wie ich meinen Kragen haben möchte oder ihr euren. Wir beginnen mit 3 Luftmaschen, machen einen Umschlag, gehen in die erste Masche zurück, holen den Faden durch, halten dann die Kette hier unten fest mit dem Daumen, ziehen alle 3 Laschen auf gleiche Höhe, das ist immer wichtig, damit die Kette auch schön elastisch bleibt, häkeln dann eine Schlaufe ab. Das ist der Boden, auf dem die Masche steht. Und dann für ein Stäbchen durch 2 Schlaufen und nochmal den Faden holen, wieder durch 2 Schlaufen. So, und dann haben wir unser erstes Stäbchen. Umschlag. Jetzt hat sich hier unten eine komplette Masche gebildet. Dort stechen wir ein, holen den Faden wieder durch, ziehen alle 3 Laschen auf gleiche Höhe, durch eine, auf dem die Masche steht, und dann durch 2 und durch 2 wieder für ein Stäbchen. Und so haben wir unser zweites. Umschlag, nächste gebildete Masche, Faden holen, alle 3 Laschen auf gleiche Höhe, durch eine, durch 2 und wieder durch 2. Und ein letztes Mal Umschlag, nächste gebildete Masche einstechen, Faden holen, alle 3 Laschen auf gleiche Höhe, durch eine, durch 2 und durch 2. So. Und so häkeln wir jetzt unsere Kette so lang, wie gesagt, bis ihr mindestens einmal um euren Kopf herum kommt oder aber länger, falls euer Kragen etwas weiter sein soll. Und wenn ich soweit bin, sehen wir uns wieder. Bis gleich. Nach 112 Maschen ist die Kette für mich persönlich lang genug. Der Kragen ist nicht zu weit, aber auch nicht zu eng. Und dann können wir die Runde mit einer Kettmasche schließen. 2 Luftmaschen. Und nun gehen wir um das erste Stäbchen so herum und häkeln ein Stäbchen ab. Somit haben wir ein Reliefstäbchen nach vorne gehäkelt. Einen Umschlag, dann gehen wir von hinten um das nächste Stäbchen herum und häkeln wieder ein Stäbchen ab. So haben wir jetzt ein Reliefstäbchen nach hinten gehäkelt. Umschlag, nächstes Stäbchen von vorne um das Stäbchen herum und ein Stäbchen abhäkeln. Und noch ein letztes Mal Umschlag, von hinten um das nächste Stäbchen herum und ein Stäbchen abhäkeln. Und so häkeln wir nun im Wechsel einmal komplett herum. Und nachdem wir dann einmal rum sind, nehmen wir auch dieses letzte Stäbchen noch mit. Dieses häkle ich dann nach hinten als Reliefstäbchen ab. Und schließen dann in dem ersten Stäbchen wieder mit einer Kettmasche. Jetzt könntet ihr diesen losen Faden nehmen, um hier unten das Ganze noch zuzumachen oder einfach nur zu fixieren. Und dann kommen wir auch schon zur nächsten Reihe. Als nächstes holt ihr euch ein paar Maschenmarkierer hinzu. Ihr könnt auch Wollstückchen nehmen, Wollreste, wenn ihr diese zur Verfügung habt. Da am Anfang wir nur erstmal ein Stäbchen haben, kann man dieses leicht übersehen. Das wäre ärgerlich. So, wenn ihr dann alles soweit habt und eure Maschenanzahl teilbar durch 8 ist, dann kommen wir zum eigentlichen Muster.
Wir beginnen, indem wir die Nadel hochziehen, einen Umschlag in die gleiche Einstichstelle rein, Faden holen, hochziehen, Umschlag und nochmal in die gleiche Einstichstelle rein, hochziehen. Jetzt haben wir 3 Umschläge auf der Nadel und maschen diese gemeinsam ab und schließen mit einer Luftmasche. Somit haben wir eine Büschelmasche gehäkelt. Wem das Ganze zu schnell war, vom Rechner aus unten am Bildschirmrand rechts müsste ein Zahnrad sein, da könnt ihr die Sequenzen etwas langsamer stellen. Als nächstes machen wir einen Umschlag, lassen 2 Maschen frei, stechen in die dritte ein und häkeln dort ein Stäbchen, eine Luftmasche und noch ein Stäbchen in die gleiche Masche. Umschlag, 2 freilassen und in die dritte einstechen, Faden holen, hochziehen, Umschlag, gleiche Einstichstelle, Faden holen, hochziehen und Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen, 3 Mal und alles gemeinsam abmaschen. Mit einer Luftmasche schließen. Umschlag, ein Stäbchen in die nächste Masche. Und dort setzen wir jetzt unseren ersten Maschenmarkierer. Als nächstes eine Masche freilassen, in die zweite einstechen und eine Büschelmasche häkeln. Das heißt wieder hochziehen auf Stäbchenhöhe, Umschlag einstechen, hochziehen und ein drittes Mal Umschlag einstechen, hochziehen. Alles gemeinsam abmaschen, eine Luftmasche, Umschlag, 2 Maschen freilassen, in die dritte ein Stäbchen, eine Luftmasche und ein Stäbchen. Umschlag, 2 Maschen freilassen und in die dritte wieder eine Büschelmasche mit 3 Umschlägen. Gemeinsam abmaschen, mit einer Luftmasche schließen, danach wieder ein Stäbchen. Und in dieses Stäbchen wieder einen Marker setzen. Und so geht das jetzt einmal rum. Eine Büschelmasche, ein V, eine Büschelmasche, ein Stäbchen. Eine Büschelmasche, ein V, eine Büschelmasche, ein Stäbchen. Zwischen Büschelmasche und dem V müssen immer 2 Maschen freigelassen werden. Und zwischen Büschelmasche und Stäbchen beim ersten keine Masche und beim zweiten eine Masche. Weil ihr müsst euch das so vorstellen, eine Büschelmasche benötigt immer 2 Maschen. Das V 3 und hier wieder diese Büschelmasche 2. Und dann kommt das Stäbchen und deswegen brauchen wir dann auch eine Maschenanzahl teilbar durch 8. Und nun jetzt einmal so weiter. Ich mache noch mal einmal mit euch das nächste. Nach dem Stäbchen eine Masche freilassen und eine Büschelmasche häkeln. Aus 3 Umschlägen. Alles gemeinsam abmaschen und eine Luftmasche. 2 Maschen freilassen und ein Stäbchen, eine Luftmasche und ein Stäbchen häkeln. 2 Maschen freilassen und nochmal eine Büschelmasche aus 3 Umschlägen. Gemeinsam abmaschen, eine Luftmasche und danach ein Stäbchen und in dieses kommt wieder ein Maschenmarkierer. Nach dem Stäbchen müssen wir für die Büschelmasche eine Masche freilassen und wieder eine Büschelmasche aus 3 Umschlägen häkeln. So. Und so nun einmal rum.
ihr so auskommen, dass ihr jetzt noch ein Reliefstäbchen frei habt. Das ist ja richtig, denn das letzte war ein Stäbchen, wo ein Marker reinkommt. Danach wird ja eine Masche freigelassen und danach kommt die Büschelmasche. Und in dieser können wir jetzt hier oben, also die Masche nicht verwechseln, oben auf der Büschelmasche mit einer Kettmasche schließen. So, dann kommen wir direkt zur nächsten Runde. Wir beginnen wieder, indem wir die Schlaufe in Höhe eines Stäbchens ziehen und eine Büschelmasche über die Büschelmasche der Vorreihe häkeln. Wir bleiben bei 3 Umschlägen. Gemeinsam abmaschen und mit einer Luftmasche schließen. Danach ein V ins V, einfach durch die Mitte um die Kette herum. Ein Stäbchen, eine Luftmasche und ein Stäbchen. Danach kam die nächste Büschelmasche. Dort stechen wir über die Büschelmasche ein und häkeln auch wieder eine Büschelmasche. Gemeinsam abmaschen, eine Luftmasche. So, jetzt sind wir bei dem Stäbchen angekommen mit dem Marker. Nehmen wir den Marker raus und verdoppeln dieses Stäbchen. Also 2 Stäbchen in dieses Stäbchen. Marker wieder setzen, aber diesmal zwischen die beiden Stäbchen. Denn damit das Ganze nachher gleichmäßig aussieht, wird es jetzt so aussehen. Wir hatten hier ein Stäbchen, das ist leicht, da machen wir dann 2 Stäbchen hinein. Aber in der nächsten Reihe können wir schlecht mittig einstechen, da wir ja nur 2 Stäbchen zur Verfügung haben. Also gehen wir einfach zwischen die beiden Stäbchen und häkeln dort das dritte Stäbchen. Quasi ein Stäbchen in Stäbchen, ein Stäbchen zwischen die beiden Stäbchen und ein Stäbchen ins zweite Stäbchen. Danach die Reihe haben wir dann ja wieder eine Mitte und häkeln wieder normal in das Stäbchen die Zunahme. So, und dann geht es jetzt so weiter. Jetzt kommt wieder eine Büschelmasche. Dort häkeln wir auch eine Büschelmasche drüber. Ein V in das V. Eine Büschelmasche über die Büschelmasche. Dann kommt wieder unser einzelnes Stäbchen. Dort häkeln wir dann wieder die Zunahme hinein. 2 Stäbchen in das Stäbchen. Und den Marker setzen wir dann zwischen den Stäbchen. Und so nun die ganze Runde. Dann schließen wir wieder über der Büschelmasche mit einer Kettmasche. Und danach geht es wieder so weiter. Also die Büschelmaschen bleiben über den Büschelmaschen, die Vs in die Vs. Und immer bei den Stäbchen wird um ein Stäbchen erweitert. Wenn ihr kein mittleres Stäbchen zur Verfügung habt, wird zwischen den Stäbchen ein Stäbchen gehäkelt. Zurück nach 22 Reihen ist mein Häkelstück soweit, dass ich jetzt gerade runterhäkeln kann. Ich habe euch hier mal ein Shirt runtergelegt. Das ist so die einfachste Methode, um für euch die perfekte Weite zu ermitteln. Wichtig ist, dass wir hier im Achselbereich dann angekommen sind. Dann passt auch die Höhe vom Ärmel und auch die Breite vom Brustkorb. Hier kann ich dann direkt am Muster abschließen. Das hat schon mal einen Vorteil. Das sind dann ungefähr 1,5 Fächer. Das Muster nämlich noch mit in den Ärmel und setze dieses dann neu hier unten drunter an. Dann kann ich hier einen runden das Ganze gerade weiter fortführen. Also wie gesagt, wichtig ist hier bis zur Achselnaht. Und dass dann unser
Anfang auch im Achselbereich ist, sodass wir dann dort losstarten können und ihr nicht extra nochmal separat den Faden ansetzen müsst. Die Ärmel haben dann eine Höhe von ca. 22 cm und hier wie angekündigt nehme ich mir einen neuen Bobbel hinzu, einen Farbverlaufsbobbel. So, dann kann ich jetzt hier erst einmal die ganzen Marker entfernen. 22 cm sind ungefähr 2,5 Fächer. Hier gehe ich dann unter ein Muster, so, und den Rest nehme ich raus. So, die anderen Marker dann auch noch schnell rausnehmen. Das gleiche dann auch auf der anderen Seite. Und dann können wir auch schon starten, indem wir alles verbinden. So, also wie gesagt, der Anfang hier ist unter dem einen Ärmel im Achselbereich. So fädel ich mir dann meine neue Farbe ein, ziehe die alte Farbe zu, fixiere alle Fäden nochmal mit einer Luftmasche. Dann kann sich da auch nichts mehr lösen. Dann die neue Farbe. So, mal eben entwurschteln. Und noch zusätzlich 7 Luftmaschen, dass wir insgesamt 8 haben. Denn wie vorhin schon erwähnt, ich werde das Muster unterm Arm, also seitlich des T-Shirts, weiter fortführen. Und verbinde dann auf der anderen Seite im ersten Stäbchen. Mit einem Stäbchen. So. Und ab hier dann jetzt in jedes Stäbchen ein Stäbchen und die Musterung fortführen. Ohne Abnahmen, ohne Zunahmen einfach rüber und auf der anderen Seite dann auch 8 Luftmaschen und wieder rüber zum nächsten Teil. Und so sollte das dann aussehen. Dann habt ihr hier eure Ärmelhöhe. Bei mir sind es wie gesagt 22 cm. Und das jetzt auf der anderen Seite noch. Hier bin ich jetzt gerade auf der anderen Seite angekommen. Dann wieder meine 8 Luftmaschen. So, rüber ins erste Stäbchen. Und dort ein Stäbchen. Können wir rausnehmen. Und dann auch hier wieder rüber bis zur anderen Seite im Musterverlauf. So sollte es dann aussehen, wenn ihr einmal rum seid. Links und rechts die 8 Luftmaschen und ansonsten ganz normal die Musterung fortführen. Und hier beginnen wir dann wie auch vorher mit einer Büschelmasche in die erste Masche aus 3 Umschlägen. Dann lassen wir 2 Maschen frei und stechen in die dritte ein und häkeln dort ein Stäbchen, eine Luftmasche und ein Stäbchen. Dann wieder 2 freilassen und in die letzte eine Büschelmasche. Und ab hier dann weiter im Muster. So sieht es dann nach 2 vollendeten Reihen aus. So dann ungefähr nach die Hälfte meiner Länge, die ich benötige.
Und zum Schluss, am Ende angekommen, werde ich jetzt hier nicht mit einer Kettmasche schließen, sondern beginne mir noch einen Abschlussrand zu häkeln aus verdrehten Maschen und das in jeder zweiten Masche. Dazu steche ich in die erste Masche ein, hole den Faden hoch, ziehe beide Laschen etwas nach oben und verdrehe diese nach hinten und masche diese dann ab. Das ist dann ein bisschen Übungssache. Also ihr solltet diese nicht zu lang ziehen, halt nur so hoch, dass wenn ihr sie nach hinten verdreht, problemlos abmaschen könnt. So, eine Masche freilassen, in die nächste einstechen, Faden holen, beide Laschen etwas hochziehen, nach hinten verdrehen und gemeinsam abmaschen. Und das dann einmal komplett herum. Und dann habt ihr einen wunderschönen Abschlussrand. Wer möchte, dass das Shirt nach unten hin etwas auseinander geht, der sollte jede Masche nehmen. Ich möchte aber, dass das Shirt einen geraden Schnitt hat und nach unten hin nicht immer weiter auslatscht. Deswegen nehme ich jede zweite Masche. Und nach ein paar Maschen sieht es dann so aus. Ich finde das ein super schlichter Abschlussrand, der zudem auch euer Häkelstück davor bewahrt, sehr weit auszulatschen und labbrig zu sitzen. Und am Ende dann noch die Fäden vernähen. Hier zeige ich euch einmal, wie ich das mache. Also ich steche einfach einmal der Länge nach ins Stäbchen oder hier halt in der Büschelmasche ein, einmal hin, einmal zurück, versuche dabei auch die Fäden etwas zu spalten und dann kappe ich den Faden ganz normal und das hält dann auch. Mehr ist das so nicht. Und dann sind wir auch schon am Ende angekommen. Ich hoffe, euch hat die Anleitung gefallen und ihr seid gut mitgekommen. Vergesst nicht, eure Bewertung da zu lassen, wie immer ganz, ganz wichtig. Und ansonsten viel Spaß beim Nachwerkeln, lasst die Nadeln glühen und wir hören uns beim nächsten Mal. Ciao, ciao.